Du kleine Fotze, Digga. Du verlässt mich, hä? Ich muss, was soll ich machen? Du weißt, wie sehr ich dich liebe, Digga. Du weißt, dass du einer der lustigsten und kreativsten auf dieser Insel warst. Ich hab dir ein bisschen zu wenig Aufmerksamkeit gegeben, das sag ich dir, wie es ist. Ich hab dir ein bisschen zu wenig Aufmerksamkeit geschenkt. Aber ich hab immer gesehen, dass du dich gut entwickelst. Bundeswehr, Polizist, du warst einfach alles, Digga. Da merkt man einfach, wie multitaskingfähig du bist. Bundeswehr, Polizist, du warst einfach alles.